Endspurt, Peter. Wir haben keine Party People gesagt. I'm not okay. I am sorry. Hello, Party People. Und hello, Festival People. Wir sind beim Lido Sounds. Kann ich jetzt sagen, da sind wir wieder Endspurt? Jetzt kannst du alles sagen. Da sind wir wieder Endspurt. Wie geht's dir? Mir geht's gut. Tag 3, obwohl ich habe schon ein bisschen in den Knochen, muss ich sagen. Wobei heute ist es nicht so heiß wie die letzten 2 Tage und das ist schon wirklich ein Erfolg. Es ist wirklich, das macht einen richtig argen Unterschied, wenn wir atmen können und wenn es uns nicht überall runterrinnt. Ja, wobei... Naja, es waren schon Phasen heute auch schon dabei, aber es geht. Es ist wirklich vergleichsweise, es ist okay. Ja. Ich habe auch schon einen Kartoffelpuffer gegessen. Ich wollte gerade sagen, klär mal das Wichtigste zuvor. Wie viele Kartoffelpuffer waren es gestern? Wie viele waren es heute bislang? Heute war es erst einer. Gestern habe ich tatsächlich noch einen mit nach Hause genommen und im Bett gegessen. Es war hervorragend bis zu dem Moment, wo ich festgestellt habe, ich muss wieder aufstehen, um Zähne zu putzen. Mein Leid, gell? Ja, es geht. Ich sehe dich so bildlich vor mir, im Bett liegen, Kartoffelpuffer speisend. Mit meinem schwarz gepunkteten Pyjama. Das hast du auch? Was Über deine Nachtwäsche habe ich mir noch keine großen Gedanken gemacht, aber danke, dass ich das jetzt habe. Refreshing. Very refreshing. Jetzt hast du ein Bild im Kopf. Gut. Dankeschön. Was erwartet uns heute eigentlich hier? Das werden wir schauen. Ich glaube, heute haben wir ziemlich viele Interviews. Wenn wir alle kriegen, die wir vorhatten oder die uns vorher zugesagt haben. Weil das ist ja schon immer so ein bisschen da, gell? Das ändert sich manchmal schneller, als man möchte. Ja, es ändert sich tatsächlich stündlich gefühlt, aber ich finde es irgendwie geil. Ich mag das, wenn so spontan ein bisschen Action ist, gell? Ja. Das passt schon so. Ja. Ich weiß, dass wir Sam Smith nicht bekommen. Ja. Haben wir das gestern eigentlich schon gewusst? Das weiß ich jetzt nicht mehr. Ich glaube, wir haben es sogar thematisiert. Und you were not happy about it? Good. And I was not surprised. Well, I'm still not happy about it. Aber ich freue mich trotzdem schon auf die Show. Ja. Was haben wir sonst heute? Ich glaube, jetzt sind wir so ein paar wirklich klassische Bands. The Hives werden mit uns plaudern, wenn es wahr ist. Editors steht auf der Liste. Ich hoffe, ich kann meine Freundin Jacqueline reinschmuggeln. Jetzt kann ich sagen, wenn das live ist, ist schon zu spät. Aber die ist, glaube ich, der größte Editors-Fan unter der Sonne. Für sie sind die Editors sowas wie für mich Destiny's Child. Jesus. Und ich möchte sie irgendwie reinschmuggeln. Team Scheiße haben wir auch. Nur wegen Fan oder besonderer Anlass? Das Hallo sagen? Nur wegen Fan, dass sie Hallo sagen kann und ihr Leben nicht packen kann. Einfach nur, damit sie happy ist. Das reicht Ja, schauen wir mal. Ansonsten, ich freue mich, dass wir heute ganz offiziell in diesem Podcast Scheiße sagen dürfen, weil die Band heißt Team Scheiße. Lol, weil wir das sonst nicht machen. Ja, aber da habe ich immer so ein leicht schlechtes Gefühl und heute nicht. Ja, ich bin gespannt auf die. Schauen wir mal, wie die werden. Ich kann das überhaupt nicht einschätzen. Sehr leibende Lieder streckenweise. Naja, wir werden dann vielleicht nachher reinhören. Gut, was haben wir noch? Österreichische Acts sind auch dabei? Ja, Ander Mords. Ich habe gerade Strom nach hinten lesen müssen im Kopf. Macht nachher Sinn vielleicht. Na gut, dazu später mehr. Und wir noch? Ich bin heute unter 2 Crystals. Ist auch da. Ja. Auf die freue ich mich schon. Ich unter 2 Crystals. What can go wrong? Und Skofi werden wir auch treffen wahrscheinlich. Ja. Freue ich mich auch schon drauf. Machen wir das heute wieder so wie in den letzten 2 Tagen, dass wir mit einem Song einer Band einsteigen, die wir dann gleich interviewen werden? Ich habe das Gefühl, du hast schon einen im Kopf, so go for it. Ja, ich möchte. Ich sage nicht, aber wir spielen ihn, weil ich finde ihn geil. Das haben wir wieder. Das haben wir. Im kühlsten Raum am Gelände. Stimmt. Wobei heute ist nicht so schlimm. Heute dürfen wir uns nicht so beschweren. Heute ist überall halbwegs. Das stimmt. Heute ist very refreshing. Es ist 5 Minuten vor wahrscheinlich Weltuntergangswetter. Not gonna happen. But here we are im Interview. Mit Ander Mords. Grüß dich. Grüß dich. Oder mit Andi, wie du dich dann vorstellst, gell? Gandhi. Nein, Andi. Ander ist nämlich, von wo kommt diese Abwandlung des Namens? Das ist regional irgendwie, gell? Eltern kommen aus Osttirol und wir sprechen zu Hause auch nur Osttirolerisch und da gibt es keinen Andi. Da gibt es so den Ander. Wirklich? Ja, meine Freunde haben das vor 2 Jahren irgendwie gecheckt und haben das sehr lustig gefunden, mich so zu nennen. Und dann haben sie mir Ander genannt und wir waren am Donaustrand fahren, ein paar 100 Meter drauf. Und dann ist das Strom-Bier-Wägelchen vorbeigefahren und die Fahne war halt verkehrt und dann ist Mords da gestanden. Weil Strom? Ja, die Strom, Bar, die da vorne ist. There we go. Ja, und wir waren voll restfett uns am Boden gegangen. Und dann war ich so, hey, ich hab die 2 Liter da Filter und es geht nicht und ich brauche einen Namen zum Droppen. Ich nehme den, okay. Und sie waren so, ja, fix. Das ist eine gute Geschichte. Ja,
Voll, die habe ich jetzt schon ein paar. Trotzdem immer eine gute Geschichte. Du hast Heimvorteil, haben wir vorher gehört. Du hast es wirklich nicht weit. Nein, ich werde dann auch heimgehen und mir Rauch holen. Bist du mit dem Rad hergekommen? Bist du Fuß Nein, hergekommen? leider, das war eigentlich der Plan, aber es war, wenn wir so bald Soundcheck gehabt haben, dann haben wir gesagt, fahren wir mit dem Bus, weil wir haben nur so einen Riesenbus, weil wir auf der Fusion gespielt haben. Und dann haben wir gleich das Equipment drin gehabt, haben zu Hause geschlafen, wieder Bus geholt und sind gekommen. Schon praktisch, oder? Ja, es war schon geschickt. Wie fühlt sich Tourleben an? Festival-Season, Tourleben? Aber wir haben eigentlich jetzt nur Donnerstag, also wir waren halt nur eine Show auf der Fusion eben, es war nicht wirklich Tour, aber gut. Doch das ist alles kein Problem, weil wir alle gut verstehen, dass die Eltern deiner Eltern die Eltern deiner Eltern waren. Keine Absicht, kein Versehen. Je vois ton visage et d'autres qui ont la rage de pas pouvoir faire ce qu'ils veulent. Da sind wir wieder in einem gekühlten Raum. Schön, gell? Hinter uns der Bass, der unter unserem Popsch vibriert. Gell? Aber wir freuen uns sehr, weil wir sind mit Crystal da und ich meine tatsächlich Crystal. Ja. Hi. Heute erst recht in der Minderheit, gell? Mit 2 Crystals. But it's all love good. It's all good. Du bist halbwegs frisch von der Bühne gerade runter gekrochen, kann man fast sagen, oder? Weil es war schon Ja, anstrengend. runtergefallen. Fast. Ich war kurz noch duschen, habe mich kurz abgekühlt und jetzt bin ich back. Spürst du? Ja, weiß ich noch nicht so ganz. Wie war's denn? Hast du nicht heute sogar die Mainstage eröffnet? Ja. Oh, aufregend. Ja, es ist immer so, eröffnen ist immer cool, aber auch irgendwie noch aufregender, weil man immer so denkt, so, oh mein Gott, wer kommt, wie viele kommen und so. Das ist immer so ein bisschen Anxiety-Spot für mich, aber es war echt ganz nett, ich habe es voll enjoyed. Ich finde ja überhaupt, dass dieses ganze Festival so einen echt ganz netten Vibe hat. Ja. Und auch jetzt, wie wir gekommen sind, finde ich dafür, dass es 14 Uhr irgendwas ist, mittlerweile eigentlich gar nicht so wenig los ist. Also Ja, ich habe immer, meine Anxiety ist immer so, bei jedem einzelnen Gig kommen Leute und ich weiß aber, dass Leute kommen und ich bin immer so Anxiety Baby, aber es passt immer und deswegen I could trust myself, aber ich mach's leider nicht. ist okay, if it works for you somehow. Wie war die Auswahl der Schuhmode heute für die Bühne? Stupid war die, einfach dumm. Ich habe barfuß gespielt und ich habe mir irgendwie so gedacht, ich mache so einen Fairy-Vibe. Aber it did not work. Einfach, ich habe mir meine Füße voll verbrannt. Aber so richtig Ding, oder wie? Ja, also ich war dann so auf der Bühne, habe ich auch gesagt, so, hey, ich muss auf dem Handtuch stehen. Ich kann nicht mehr woanders stehen und bin nur noch herumgerannt. So wenig Bodenkontakt wie möglich zu halten. Das ist aber das Praktische, die Bühne ist sehr groß, also du kannst mal schnell, bis du dir mal von rechts nach Ja, links das habe ich mir nämlich danach gedacht. Ich war so, jetzt könnte ich mal noch eine Runde klar joggen gehen. Ja. Aber bin ich noch so herumgerannt. Meine Technikerin vorher war so zu mir, hey Crystal, ich habe gar nicht gedacht, dass du so viel rennst. Ich auch nicht. Of course. This is not love, this is Paris. This is not love, this is Paris. Feel it on my skin, feel it on my bones. And feel it on my skin, feel it on my bones. So, ja, Backstage, der schönste Platz mit den schönsten Gästen, mit Crystal einerseits und mit Skofi jetzt im konkreten Fall. Grüß dich. Hello. Servus. Du hast deinen Auftritt schon hinter dir auf dieser massiven Bühne. Ja, die war sehr, sehr groß. Da hat man viel Platz, ja. Wie war das? Oh, Tipsy. Sehr, sehr geil. Ich mag es auch sehr gerne, Platz zu haben. Ich habe vorhin auch schon mit Friends geredet, dass ich aber die Abwechslung auch sehr cool finde. Ich habe vor 2 Tagen noch in Villach auf einer ganz, ganz kleinen Bühne gespielt und fand es halt geil, dass irgendwie an einem Wochenende da so ein großer Kontrast ist. Es macht beides mega Bock. Wie ist man da noch aufgeregt? Ja, doch. Doch, es kommt voll drauf an. Also ich merke, desto mehr ich in der Routine bin und wenn ich jetzt schon die Woche davor oder ein paar Tage davor schon mal wo gespielt habe, ist man ein bisschen eingepegelter, glaube ich, auf den Vibe. Wenn jetzt irgendwie länger Pause gewesen wäre, wäre ich wahrscheinlich nervöser gewesen, aber ein bisschen Aufregung ist echt immer da.
Aber es ist schon ein großes Ding, oder? Wenn man auf ein Festival kommt und man weiß, man spielt am selben Tag wie zum Beispiel Sam Smith oder Editors und die hängen da vielleicht dann auch noch irgendwie so ab und man sieht seinen eigenen Namen dann so im Line-Up stehen. Ich stelle mir das dann schon auch durchaus flashig vor. Das ist voll krass, ja. Ich check das auch gar nicht. Also ich realisiere es, glaube ich, nie so ganz, bis dann der Tag auch wirklich kommt. Sam Smith hat ja jetzt gerade noch nicht gespielt, aber ich bin voll gespannt. Es ist mega crazy, dass ich so auf der gleichen Bühne stehen durfte, ja. Aber ist man dann noch starstruck? Das frage ich mich immer. Wenn die da jetzt alle hinten herumlaufen. Weil in Wahrheit bewegen wir uns hier im Space, wo die alle auch einfach randomly herumlaufen. Und einfach das sind, was sie sind, Menschen. Aber ist man dann trotzdem starstruck? Also für mich ist es so, glaube ich, wenn man an dem Tag dann alle am gleichen Festival ist und da abhängt und irgendwie auch die Zeit vertreiben muss so und wir auch wissen, das ist jetzt irgendwie für heute Arbeitsplatz. Ja. Vergeht dieses Starstruck-Ding wieder, weil man sich irgendwie auch so reinversetzen kann. Also eventuell ist wahrscheinlich Sam Smith nicht so nervös nach seiner Karriere wie ich vielleicht, aber man kann sich irgendwie mehr reinversetzen. Ja. Dementsprechend gar nicht so. Manche kriegen mehr und manche weniger. Das Leben ist nicht fair. Alles nur Training, ja. Ich laufe hinterher und spür die Tränen, ja. Keine Zeit für Schmerz. Ich bin auf später, ja. Manche kriegen mehr und manche weniger. Das Leben ist nicht fair. Alles nur Training, ja. Ich laufe hinterher. Here we are. Das Beste kommt zum Schluss, sagt man. Das werden wir gleich herausfinden. Wir sind hier mit Team Scheiße und die Hütte ist voll. Wir sind zu 6 insgesamt jetzt. Zu 6. Gell? Tatsächlich war es in den letztzen 3 Tagen noch nie so voll in diesem Container. Ja, guck. Ja. Wir hätten viel mehr sein können. Wir hätten, seid froh. Wenn es mehr Leute werden, wird es dann schlimmer oder wird es dann sortiert? Immer oder? schlimmer. Durcheinander vor allen auf Dingen. jeden Fall. Genau. Dann kommt keiner mehr zu Wort. Oh, danke, ich liebe dich. Ihr habt halt schon performt. Wie war's? Gut, warm, anstrengend, aber hat mega Bock gemacht. Also es war schön, die Crowd war lieb, sweet, war gut. Und vor allem, dass die so viel Energie losgesetzt haben, obwohl es gefühlt 35 Grad waren, das bedeutet uns natürlich viel. Ja. Und wir haben viele Schmetterlinge gesehen in der Crowd. Heute Morgen sind wir noch gestorben vor der Hitze. Aber auf der Bühne war es richtig geil, weil es dann auf einmal irgendwie wolkig wurde. Auch wenn das nicht so wirklich geil ist. Aber es hat für uns auf jeden Fall sehr viel gemacht, weil man dann doch noch ein bisschen mehr Action konnte als vorher. Wie ist es eigentlich, auf der Bühne zu stehen? Ihr gebt ja schon relativ viel Gas. Wenn ihr dann runtergeht, habt ihr mehr Energie als vorher oder müsst ihr eigentlich liegen gehen oder wie ist das? Ich bin komplett zusammengebrochen und habe erstmal hingelegt. Ja. Ich musste dann eine Cola trinken wegen des Zuckers. Also ich kam überhaupt nicht klar. Aber das lag auch daran, dass wir gestern in Prag gespielt haben, in so einem 200er-Club, was nochmal ganz different war. Und genau, dann ist der Metabolismus schon so ein bisschen beansprucht, dann ist es Schlafdefizit und dann kommst du hier auf so eine aufgebaute Stadt mit irgendwie dem Hyper-Catering und the streets and the hives and the was auch immer. Und genau, bist in so einer anderen Welt und das ist alles doll. Es ist alles doll. Ja, Entschuldigung. Ja, das Catering ist krass gewesen. Ja, ne? das Catering Da ist müssen wir geil. vielleicht aber ganz kurz Weidinger drüber reden. Catering, Alter, Beste! Ja, das ist krass. Das macht einen riesen Unterschied, wenn du aus so einem heißen Nightliner aussteigst. Alles ist viel zu heiß und dann kommst du in dieses kalte Zelt rein. Und kannst dir erstmal irgendwas aus einem Parmesanrad machen lassen. Das, Irgendwas aus dem Parmesan. ja, das ist einfach toll. Karstadt-Detektiv, ich bin Detektiv bei Karstadt. Ich bin Karstadt-Detektiv, ich bin Detektiv bei Karstadt. Ihr könnt klauen, was ihr wollt, ich werd niemanden verraten. Alles, was ich will, ist ein Freund, ein Freund, ein Freund. Hi guys, thanks for taking the time for us. We're here with the Hives. Hey, Two of them at Thanks least. for having us. How are you doing? How's the day going so far? All chill? All good? Very chill. Yeah, All good. All Yeah. good. took a swim in the Danube. Did You went into the Danube? Donau, yeah. How was that? Refreshing, nice. Yeah? Yeah. Very nice. It's a hot day. Yeah, it's very humid day, isn't it? I don't know, it's very hot. I don't Yeah, it's just hot. Yeah. Maybe humid, maybe dry. I have no idea. How is it when you play a festival or when you arrive at a festival? Do you know anything before about the place that you're going to play, about the bands that are going to play, about the size of the crowd, or is it a complete surprise once you arrive Now, here? almost never. Before, we used to know
stuff about the play. Maybe you look into what bands are playing and stuff. Now it's just like you come and it's a new show. But for the most part, we've done this for 25 years. So we just come to the same places. Mm-hmm. You recognize the same airstrip and the same, whatever stadiums and, Yeah. No, and also like it's kind of fun as a surprise. Like you show up on the day like, oh, Idols are here. That's fun. Yeah. That's nice. Are you guys still surprised by anything? Are you guys still impressed by anything if you do all Never, nothing. Literally nothing? Are you like over it, kind of? I'm kidding. It was just a layup. Are you ever impressed by anything? And it was more fun to say no than yes. Well, no, we're pretty easy to make happy, I'd say. I don't think we need to be impressed to be happy. Or are you talking about other bands, or are you talking about catering, or a beautiful view? Or Yes, I'm talking about the whole experience, like other bands, the view, the stage, the vibe, the people, maybe even the cities. Well, if you're lucky, you go around and you see a band that you're impressed with, and a new band that you like. Yeah. Wir sitzen wieder Backstage, haben wieder feine Gäste. Hi, Editors. Hello. Two of them, Hello. at least. Yeah. Hi. How are you doing? How's the day going so far? Yeah, good. We flew in from Antwerp yesterday, so nice. I think we're... Today. That's how the day's going. Quite tired. It's a big blur. Yeah, tired, it's festival season, so there's a few different travel days, and it's good though. Where's the rest of the crew? They're getting ready. They're not. We've got a man that doesn't like traveling so much, so he comes in later. Oh, okay, understand. What's the challenging part about the whole festival season for you? Is it that you're constantly tired and somewhere else? I think it's just trying to manage your energy and where you get drunk the most, basically, and then trying to make the next day work. Have you found out how this works? Or no, I'm still trying after all these years. You haven't found the perfect point where it's safe to get like a little bit tipsy and then still be... I think staying permanently tipsy is the key. I think in Austria we call this Spiegeltrinken. Okay. It's like mirror drinking, so there's this constance you keep on holding. It's a very Austrian common thing. You can learn from these people in this country. Yeah, we need lessons. So you guys have been 22 years in the business. Oh, right, yeah. I'm sorry, that was very aggressive of me. I'm sorry. Straight up in your face. I'm so sorry. We've been around the block. You've seen a lot. What was like the most exciting thing you've ever seen, or the most exciting thing you've ever done, or something that actually really excited you? Oh, there's always things along the way. It's stages. Like the first time you hear your song on the radio, that's like, you're like, whoa. Remember where you were? We were in Birmingham in our rented house, and Zane Lowe played it on the Radio 1 show that he did, and then he played it all week, and it was like, whoa, this is exciting. We're like a proper band. We're not just like the local band. We're, Some things do matter. A price to pay. We will find our own way. Always. We did it, Peter. We did it. Wie geht's dir? Wie spürst du dich? Ja, war eine Experience. War cool, war anstrengend, aber wir haben schon auch sehr leibende Gespräche geführt, muss ich sagen. Ja, ich habe es mir tatsächlich anstrengender vorgestellt. Und ich glaube, ich fand es mehr cool als anstrengend. Wenn es dann mal rennt überhaupt, dann geht's zacki. Und ich habe das Gefühl gehabt, das rennt urviel. Ich hätte natürlich gern viel mehr Acts gesehen, aber wir sind halt immer noch zum Hakeln da. Ja. Und ich bin froh, dass das unser Job ist, weil es macht urviel Spaß, vor allem auch mit dir. Auch mit dir auch. War schon cool. Ja. Und ich werde heute, glaube ich, zur Feier des Tages werde ich mir diesen Kartoffelpuffer reinhauen. Gestern war ich noch nicht sicher, aber heute, das mache ich for you and for me. For us together. Das machen wir gemeinsam. Kartoffelpuffer. Unsere armen Zuhörerinnen werden sich denken, die würden nie wieder in meinem Leben Kartoffelpuffer hören, sehen oder schmecken. Wobei letzteres kann ich mir nicht vorstellen. Nein. Was war dein absolutes Highlight die letzten 3 Tage? Ich muss mich wiederholen, ich glaube Hosier einfach.
Ja. Weil der so eine leibende Aura gehabt hat und dem war auch nichts zu blöd, nach einer Stunde nochmal zu besprechen und das Konzert war mega gut. Ja, ich glaube, das war's. Was war's für dich? Team Scheiße gibt noch Interviews. Ich weiß nicht, ob man das im Hintergrund hört man sehr. Grün schon ein bisschen. Sam Smith ist ein Highlight. Nina Chuba, Cutie Patootie. Und auch mit ihr zu reden und das fand ich irgendwie nice. Die ist irgendwie süß. Hosea war auch einfach so schön fürs Herz. Und ich glaube, mein Highlight war auch, dass die Jacqueline ihr Idol getroffen hat, Tom Smith. Sie wollte dir die Füße fast küssen. Du hast sie gerade noch abgehalten, aber... Das geht sie nicht aus. Aber sie hat im ganzen Körper gezittert und ich konnte jetzt dann auch nicht länger mit ihr tratschen drüber oder sie umarmen, weil da jetzt noch ein Interview auf uns gewartet hat. Aber es war trotzdem toll. Ich glaube, sie gibt dir heute mindestens noch einen aus oder für den Rest deines Lebens. Also. Ja, schön war es, schnell war es vorbei. Ja. Nächstes Jahr dann wieder, hoffentlich. Ja, Lido Sounds kommt auf jeden Fall back. Ja, und es gibt auch schon ein Line-Up, das können wir aber jetzt nicht auswendig. Anne Kante reizt auf jeden Fall dabei, die habe ich mal gemerkt, aber es gibt auf jeden Fall Karten zu kaufen. Der ist auch schon dabei. Das ist auch dabei, das weiß ich auch, ja. Also es gibt schon Tickets und vielleicht sehen wir uns nächstes Jahr. Yes. Gut, Bussi, bye. Bussi.